Kirche, Teile und auch Arten stehen auf der Speisekarte. Denn du bist, was du bist, und ihr wisst, was das ist. Das ist Klingel gut und recht. Ich blute stark und mir schlecht. Muss ich auch mit der Ohnmacht kämpfen? Ich esse weiter unter Krämpfen. Ist doch so gut gewürzt und so schön flambiert und so liebevoll auf Porzellan serviert, dazu ein guter Wein und zarter Kerzenschein. Ja, da lass ich mir Zeit, etwas Kultur muss sein. Denn was und ihr wisst, was das ist. Das ist mein Teil. Mein Teil. Dein Schrei wird zum Himmel fahren, schneidet sich durch Engelscharen. Vom Wolkendach fällt Federfleisch auf meine Kindheit mitgekleidet.